Was ist? Was zur Hölle veranstalten die hier? Das ist ne gottverdammte Zumutung! Macht, dass ihr wegkommt! Oh, hallo Arthur. Was macht ihr denn hier? Na, wir reden über dich. Aha, witzig. Die Leute lachen sie aus, wenn sie diesen Quatsch singen. Sie könnten ein bisschen positiver sein. Du bist ein Schwein. Du bringst mich jetzt sofort zum Chor, ja? Eins, zwei, drei! Let's talk about sex, baby. Let's talk about you and me. Let's talk about sex. Geben Sie mir Rock'n'Roll. Yay! Ich habe uns für einen Chorwettbewerb angemeldet. Ich werde ein Solo singen. Du allein? Darum geht es doch bei einem Solo. Hab Großvater dir erzählt, dass er kommt, wenn wir singen? Ich würde es nicht singen, nennen. Mach mit, ja. Mach ein paar Beats, klar. So, hier. Ihr seid ja irre. Marion! Marion! Wenn ich irgendwas tun kann. Sie und ihr Chor haben schon genug getan. Ich muss also dahin gehen. Oh, allerdings musst du das. Marion ist krank. Sie hat mich gebeten zu kommen. Hat's dir gefallen? Nein. Das, das hier bin nicht ich. Dann zeigen Sie allen, wer Sie wirklich sind. Das hier nennt sich der Roboter-Tatz. Ah! Au, verdammt! Möchten Sie gerne singen? Wieso nicht? Sie sind ein stilles Wasser, Arthur. Ich liebe dich, Arthur Harris. Du bist mein Fels. Auch wenn ich richtig auf die Schnauze falle, ich werde dieses Lied singen. Komm schon, Großvater! Sie sind der Preisrichter? Was muss ich denn tun, damit Sie uns für den Wettbewerb nominieren? Ich bin zu allem bereit. Ja, zu allem. Ja, zu allem. Wirkliche, der Wettbewerb. Ich bin zuerst! Ich bin zuerst! Sie sind der Wettbewerb.